Hey Schatz, möchtest du Cornflakes haben? Oh, Cornflakes? Oh mein Gott, du bist so lieb, Schwester, ich liebe dich über alles. Ich dich auch. Oh ja, lecker. Oh mein Gott, sogar mein Lieblings-Conflakes. Ja, ich habe an alles gedacht. Ey, tatsächlich, ich liebe dich. Ich dich auch. Ach übrigens, das ist meine Brustmilch. Was? Deine Brustmilch? Ja. Von da? Ja. Was? Ja. Kannst du die mal bitte selber essen? Das schmeckt voll salzig. Alter, du bist so eklig, wirklich.